Manchmal beginnt die Zukunft mit einem einzigen Spatenstich. So wurde am Mittwoch mit dem Glasfaserausbau in Dessau-Roßlau begonnen. In Zusammenarbeit mit den großen Wohnungsanbietern der Stadt will die Dessauer City Kabel GmbH, ein Unternehmen der Stadtwerke Dessau, bis Ende 2014 ein flächendeckendes Glasfasernetz errichten. Die neue Innovation ist, dass wir in Dessau beginnen werden, mit dem heutigen Tag flächendeckend Lichtwellenleiterkabel zu verlegen. Und das bis an die Häuser ran, um dann hochbitratige Anwendungen, das heißt also Datenverkehr mit sehr hohen Datenraten, bis in die Wohnung der Dessauerinnen und Dessauer zu bringen. In den nächsten Monaten werden zunächst in den Wohngebieten Zoberberg und Schafstrift mehr als 26 Kilometer Glasfaserkabel gelegt, die dann über 3000 Haushalte mit High-Definition-Fernsehen, Highspeed-Internet und Telefon versorgen sollen. Um die Investitionssumme von rund 8,5 Millionen Euro einzuhalten und im Besonderen die Nerven der Anwohner zu schonen, werden für den Ausbau zum einen vorhandene Leerrohre genutzt. Zum anderen kommt ein modernes Bohrspülverfahren zum Einsatz. Mit dem Glasfasernetz will man vor allem konkurrenzfähig bleiben. Wir erhoffen uns davon, dass wir ein zukunftsorientiertes und ausbaufähiges Glasfasernetz bekommen, um allen Anwendungen, die in den nächsten 10 bis 20 Jahren als Innovationen im Bereich der Telekommunikation und auch der Unterhaltungselektronik kommen, dass wir denen gerecht werden können, ohne dann jedes Mal wieder neu aufzubuddeln. Das heißt, wir machen hier eine Verlegetechnik, die jederzeit nachrüstbar ist mit sogenannten Micropipes. Ab 2015 sollen in Dessau-Roßlau rund 18.000 Haushalte mit der Glasfasertechnik versorgt werden. Die Datel Dessau wird dann das Glasfasernetz nutzen, um ihren Kunden sogenannte Triple-Play-Produkte, also Gesamtpakete für Fernsehen, Internet und Telefon anzubieten. Neben mehr Programmvielfalt für den Fernseher zu Hause können die Kunden dann mit einer Bandbreite von bis zu 100 Megabits pro Sekunde durch das Internet fliegen.